Psalm 22 Der Herr ist mein Hirt, nichts wird mir mangeln, Er weidet mich auf grüner Au, Er führt mich zu erquickenden Gewässern Und labt dort meine Seele, Er leitet mich auf rechten Wegen Um seines Namens willen. Auch wenn ich wandern müßt in Todesschatten, Mich fürcht kein Unheil, Du bist ja bei mir, Dein Stock wie auch dein Stab Gereichen mir zum Trost, Du rüstest mir ein Mahl, Jenen zum Trotz, die mich bedrängen, Du salbst mein Haupt mit Öl, Mein übervoller Becher, Wie köstlich ist er doch! Ja, dein Erbarmen folgt mir Alle Tage meines Lebens, Und wohnen darf ich immerdar Im Haus des Herrn. dass es uns nicht nösten. Und jetzt, ich habe es auch,